seid ihr euch beide allein überlassen. Sobald die Posaune tönt, nehmt ihr euren Weg dahin. Prinz, lebt wohl. Wir sehen uns, ehe ihr ganz am Ziele seid. Noch einmal, vergesst das Wort nicht. Schweigen. Papageno, wer an diesem Ort sein Stillschweigen bricht, den strafen die Götter durch Donner und Blitz. Leb wohl. Tamino. Shh. Das ist ein lustiges Leben. Wäre ich lieber in meine Strohhütte oder im Walde, so hört ich doch manchmal einen Vogel pfeifen. Shh. Mit mir selbst werde ich wohl sprechen dürfen. Und auch wir zwei können zusammensprechen. Wir sind ja Männer. Psst. Nicht einmal einen Tropfen Wasser bekommt man bei diesen Leuten. Viel weniger sonst was. Ist das für mich? Nicht mehr und nicht weniger als Wasser. Sagt mir, du unbekannte Schöne, werden alle fremden Gäste auf diese Art bewertet? Freilich, mein Engel. So, so. Auf die Art werden die Fremden auch nicht gar zu häufig kommen. Sehr wenig. Kann mir's denken. Sagt du mir, wie alt bist du denn? Zwei Minuten. 80 Jahre. 18 Jahre und 2 Minuten. 18 Jahre und 2 Minuten. Hey, du junge Engel. Ja? Hast du auch einen Geliebten? Freilich. Ist er auch so jung wie du? Nicht gar. Er ist um 10 Jahre älter. Und 10 Jahre ist er älter als du? Das muss eine feurige Liebe sein. Ja, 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 wie ja, ja, ja. Nennt sich denn dein Liebhaber? Papageno. Papageno? Wo ist er denn, dieser Papageno? Da sitzt er, mein Engel. Ich wäre dein Geliebter? Ja, mein Engel. Sag du mir, wie heißt du denn? Ich heiße... Oh, weh! Nun spreche ich kein Wort